Im Namen unseres neuen Kapitän möchte ich mich recht herzlich für unsere unglaublichen Fans belunken. Wir sind einfach Wahnsinn. Es werden immer mehr. Und ich hoffe, wie kommt es weiter? Ich brauche meine 6. Moral. Ich sage nur wegen euch. Danke. Ich war heute Kapitän. Ich bin stolz darauf. Ich wollte Danke sagen. Es ist wirklich eine Top-Leistung von den Fans. Sie steht hinter uns. Und so unterstützt braucht man jede Partie. Danke.